Montag der siebten Woche der heiligen Fastenzeit, das Werk des Heiligen Geistes in uns. Der Herr ist mein Fels, mein Herr Jesus Christus du bist mein Fels, meine Festung, meine Zuflucht. Und du bist mein Schild, ob im Wasser oder im Feuer, ich finde dich, du bist bei mir, du rettest mich und tröstest mich. Du bringst mir Wasser aus dem Felsen deiner Liebe, um meinen Durst zu stillen und mein Leben zu erneuern. Du bereicherst mich, ich den Schwachen, und du erfüllst mich mit Gerechtigkeit, Frieden und Freude. Du erfüllst mich mit Leben, Herrlichkeit und mit deiner Liebe. Du rettest mich und bekleidest mich mit deiner Gerechtigkeit, und du führst mich hinauf auf deinen Berg. Mein Herr Jesus Christus, gib mir, dass ich wach bin und Buße tue, damit ich meinen Mantel nicht verliere. Bewahre deine Worte in meinem Herzen und lass deinen Geist in mir ausrufen. Und hilf mir, dir meinen Körper als Opfer der Liebe in Herz, Seele und Leidenschaften darzubringen. Lösche das Feuer der Sehnsucht deiner Liebe nicht aus, o du, den meine Seele liebt. Sondern entzünde es stets mit deinem Geist.